Jo Basti, alles Gute zum Geburtstag. Das Bild ist mein Geschenk an dich. Ich bin aber nicht die Einzige, die dir heute gratuliert. Hier die anderen Glückwünsche. Viel Spaß! Jo Basti, alles Gute zu deinem Geburtstag. Lass dich schön beschenken und viel Spaß an deinem Tag. Schließlich wird man ja nur einmal recht sehen. Happy Birthday! Hallo Basti. Du hast ja heute Geburtstag und oh mein Gott, wir kennen uns jetzt schon seit circa einem Jahr. Und wir hatten, nein, ich will nicht in der Vergangenheit reden, wir hatten, als ob du gestorben wärst. Wir haben einfach immer noch viel Spaß miteinander und auch beim Aufnehmen oder auch so ohne aufzunehmen lachen wir viel. Und das tut einfach gut. Du bist ein herrlich netter, lustiger Mensch, mit dem ich gerne was zu tun habe. Und ich wünsche dir einfach wirklich alles, alles Gute zum Geburtstag. Und dass deine Wünsche einfach erfüllt werden. Und ich weiß nicht, ich wollte ursprünglich eigentlich was singen für dich auf Italienisch, weil ich hatte dreimal Italienischstunden und ja, ich konnte Geburtstagslied auf jeden Fall singen. Aber ich denke, ich erspare dir das jetzt mal. Ich weiß nicht, dass es nicht wirklich ein Geburtstagsgeschenk dann für dich. Ja, fühl dich gedrückt von mir und hab heute ganz viel Spaß. Tschüss! Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag! Ja, hier ist der Alex. Ich wünsche dir alles Gute zu deinem 15. Geburtstag, Basti oder Tomb Raider Player 89, 98, Gott mir die Zahlen nie werken. Ja, jetzt ist es soweit. Du wirst tatsächlich 15. Ich hoffe, du wurdest schön beschenkt. Und ja, was soll ich noch zu was sagen? Ich hoffe, du machst weiter so gute Musikvideos, so Let's Play für uns. Und ich wünsche dir viel Gesundheit und auch Kraft wieder in deinem Leben. Und ja, das war hier mein kleiner Geburtstagsgruß an dich. Und ja. Wünschen dir... Niki Bibi Bum Und Alex En das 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 En das